Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge South Park: The Stick of Truth. Hier ist euer Anulu, schön habt ihr eingeschaltet. Wir sind ja hier immer noch auf der Suche nach dem iPad vom Kevin. Und hier um die Kirche herum muss das sein. Ach, da noch in die. Ah! Gefunden! iPad! Gib Kevins iPad zurück. Ja, wo ist denn der Kevin? Nee, wo ist denn der Kevin? Zu den Waffen. Ist er hier? Ha. Also. Vorne und nachher runter und dann wieder rüber. Okay. Das finde ich jetzt auch. Da muss ich noch 100 Mal auf die Map schauen. Du, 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 du. Du, du, du. Sachen, hä? Nein, drüber. Na hier. Warte, Sorti. Jetzt soll ich ja den Drachenschrei haben. Habe ich das schon gemacht? Nein, hab ich schon gemacht. Immer kaputt machen. Da ist vielleicht auch noch etwas drin. Komm mal weg. Ha, Kronkorken. Schau da. So, das ist, glaube ich, hier. He? So, ich den kenne auch in seinem Zimmerli im ersten Stock. Da am Viertel ja ist noch. Das kann kaputt gehen. Was ist denn da drin? Nichts, kann auch kaputt gehen. Okay. Alter, ja, dein iPad gefunden. The galaxy is in your debt. Let it be known that I have been and will always be your friend on Facebook. Neue Freundschaftsanfrage. Rakete der Verlangsamung. Waffe. Live long and prosper. Okay. Neuen Freund. Kevin Stowley. Das ist das nächste Level, hä? Da habe ich auch nichts. Also wenn es jetzt mal noch gut wäre, wenn wir machen das Zeug, das wir haben, ein bisschen würden gehen verkaufen. Zum Cartman in Garten. Und zwar ist der. Pa. Cartmans Haus. Hier. Okay. Jetzt bin ich hier. Ich kann einfach alles gerade aussäckeln, bis ein grünes Haus kommt. Okay. Okay. Ah, ist doch noch etwas gefunden. Keramikscheibe. Dachte ich, ist auch noch etwas drin. Nö. Komm raus. So. Da ist noch etwas drin. Eine Papprolle. Ja. Wieder so ein Geflügelknochen. There's some Also. weirdo hanging out at the Grünes Haus, habe ich gesagt, hä? Da ist nichts grün. Ja. Hä? Habe ich das jetzt schon mal abgeknallt? Haufen Holzschitter. Sorry, but we can't be friends until you have more friends. Was noch mehr? Wie viele Kollegen muss ich denn da haben, dass du mit mir willst befreundet sein? Verkauft. Ja, jetzt hast du nächstens kommen. Da ist auch noch irgendetwas. Das ist nicht. Wo ist grünes Haus? Da, schau da, Kupa Keep. Warte mal zum Händler. Mal schauen, was der für uns hat. Wir noch ein Zeug verkaufen. Dup, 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 dup. So herzig sie watscheln. Ja, was schon gerne ist, müssen wir aber schon ein paar geben. So. How may I be of service? Scott Malkinson. Let's see. Kram. Das ganze Zeug verkaufen. Aber es braucht alles niemand. Wer braucht schon eins? Ein Milchmann-Dildo. Schwarzer Donner. Du musst Stapel verkaufen. Wo ist? Aha. Wow, geht es so? Geht es so lange? Actionfigur, Spielzeugtrackchen, alte Baseballhändchen, fette Dudu DVD, Telefon für Telefonstreichen, das behalten wir aber. Waschbärpost. Face plus 1. Super Funtime Eintrittskarte behalten wir auch noch. Überlebungsset packen wir auch noch. Crackpfeife brauchen wir nicht. Banderas brauchen wir nicht. Die sind zwar noch lustig. Cherokee Hard Tampon. Weg. Päckchen mit Urzeitkrebsen weg. Schamhaar weg. Okama Games 4 weg. Die Kacke, die gepinkelt hat, weg. USB-Stick weg. Löffel weg. Verdorbener Clamato-Saft. Hawaiianischer Ausweis. Auf was Zeug braucht man alles nicht? Steppschuhe. Mahalo Belohnungskarte. Panthers cremiger Schleim. Zücktes Actionrad. Holzsplitter braucht sicher auch kein Mensch. Das braucht auch kein Mensch. Oh, es gibt ja nicht viel Geld an die Geflügelknochen. Kronkarte kann in einem anderen Spiel ein bisschen mehr wert. Papro. Es ist nicht einfach. Gut, ich hätte eigentlich auch nicht alles verkaufen. Ich muss das einmal wirklich auf Anhieb. Man kann sagen, Oder solche, wo ich 3, 4 Sachen habe, also 11 Ohr zum Beispiel. Sonst so Zeug auch nur eins abgenutzt, Feuerwerk. Kaputter Krummsäbel. Was ist das denn gestanden von Arschloch? Hat das nicht jemand gelesen? Zerknüllte Laterne. Flügel. Ah, Wing! Die einzigartige Wing. So, dann schauen wir, was wir kaufen können. Mal schauen, Ausrüstung. Bäh. Nix. Waffen. Nö. Super, sind wir jetzt für das daher gesäckelt? Scheiß Kalt Magazine. Nö. Hat er das gesehen? Er hat schon einen aufgeploppt. Einer von den Gruftis. So, in dem Fall. Wo gehen wir jetzt her? Du. Hat jetzt irgendwo Penner vom Ende, wo hat er gesagt, müssen wir Kleider kaufen? Irgendwo müssen wir noch Kleider kaufen, da. Ah. Okay, jetzt laufen wir da noch weiter. Einfach rechts und machen dann noch Schweinewehrmann. Hehe. Doch nicht ganz für nichts daher gesäckelt. Auch noch mal fast. Machst du das Ding? Ja, weil der kann dich nicht sehen. Kann auch wirklich nicht sehen. Da ist nichts drin. Oder helfen? Ah, schau da. Das haben wir gar nicht gehabt. Broflovski. Feuererste 2 ist draußen. Okay. Aber da noch rein. Schlüssel fehlt. Schlüssel fehlt. Hat er so einen Knochen, der kein Geld bringt? Ja, der wird mein Freund. Du Sau. Mei, wieso will der nicht mein Freund werden? Ja, nach circa geknülltes Papier, es gibt noch Geld wie am Morgen. Da noch kaputt machen. Ah, ein Penner, dann gehe ich sofort auf das Käppi. Dann schicken wir jetzt einfach noch zu schlafen. Dann gehen wir jetzt einfach rambolen. Schnie, schna, schnuck. Nachher. Es tut mir leid, dass ich ein bisschen das Gleiche mache, aber in die. Es ist halt auch das stärkste Zeug. Tralalala. Schüttel, schüttel. Schüttel, schüttel. Nice, Kenny. Und der Cape ist. Der ist hart, hä? Vergeben ihm jetzt noch. Schau der Ball. Siehst der Ball? Jetzt siehst du ihn nicht mehr. Ah, das ist wieder verpasst. Jetzt habe ich etwas anderes gedrückt. Kann ich jetzt eigentlich Begleiter tauschen und der kann nachher noch einmal? Ich glaube es dann eben nicht, oder? Fähigkeiten kann er eben nicht mehr. Das ist so eine Seich. Er hat fast nichts gebracht. Vergeben wir jetzt noch Mongolenbogen. Nice. Ich brenne! Ja, das bringt einfach nichts. Oh. Angriff erhöht. Ja, jetzt stirbt der Egg. Gut, nicht. Ah nein, lebt noch. Sauhung lebt noch. Ich krieg einfach nur eins. Was willst du da, Mann? So, auf den Penner laut. Ja, ist natürlich klar, dass der eben Spritze dabei hat. Neue Nachricht. Was will denn der? Sei gegrüßt, Mensch. Bla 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 bla. Okay. Ah, da hängt schon noch etwas. Das habe ich noch gar nicht gesehen. Geld. Beschissenes Abzeichen. Cool. Ich jetzt noch weiter hingern. Kauziona hat Danger. Und. Oh, falsche Richtung. Tschüss zusammen. Kleidungsfessen. Oh. Willst du mich jetzt verarschen? Ja, wie sie denn hier schauen? Elektronischer Transformator. Okay, da habe ich da oben einen gesehen. Zwar hier. Da. Ich hoffe, dass das Drogenlabor geräumt, da sind nicht noch ein paar drin. Ja, sieht gut aus. Wieso haben die den hier noch nicht geplündert? Mal, der ist geplündert. So, haben wir da hier einen Stock rauf. So, der nächste Sensor. Nice. Und wieder runter. Dup, dup, dup. So ist auch jetzt noch der dritte Schweinebär-Sensor. Quest, das ist da. Wo hier hinger? Wow. Okay. Dann muss ich. Okay. Schauen, wie ich das finde. Timmy Express hat eigentlich auch nicht nehmen, aber ein bisschen Angst, dass ich da verschiedene Quests verpassen nachher. Jetzt gehen wir da mal hingern. Ist das nicht noch versteckt? Nein. Ah, die versteckten Kinder muss ich auch noch suchen. Das sind die, die ich gefunden habe. I'll hide better next time. I'm not hiding at the pond again. I hope you're not playing that dumb game with everyone. Hast du das? Oder will das etwas? So. Ah, schau da. Cool. Dann nehmen wir mal einen. Ich glaub, die längen auch, oder? Kaufen. Kaufen. Und noch einen kaufen. So. Ja, die kleinen Kinder suchen, das wird noch etwas. Bei die die auch finden. Jetzt. Okay. Ah, da ist wieder eins. Nee. Nein. Ah, vielleicht nicht hauen. Nice. Schon nur noch 3 Stück. Ich würde sagen, ich bin noch gar nicht gewesen. Wollte ich hier überhaupt in die Hütte rein? Ja, Randalist. Oh, man kann wirklich rein. Nein, ich will doch da nicht ins Haus rein. Hey kid, can you help me? There was a mix-up at the post office, and they accidentally gave me a package for Miss Cartman. Any chance you can go to the post office and pick up mine while I drop this one by her house? Okay. Da haben sich zwei gefunden. Ich glaub, das kannst du sicher noch auftun da. Goldiger Knopf. Ja. Schnaps. Wow, was ist das Schlafzimmer? Also ich denke, was ist aber der Misses Cartman noch gefunden? Was finde ich denn hier? Oh. Okay. Da habe ich jetzt ein bisschen schlüpfrigere Sachen erwartet. Schauen, was im Kühlschrank haben. Nix. Alter Schwamm. Ah, bin ich voll. Ist das alles, was ich habe bei sich daheim? Sieht fast so aus, hä? So, Nordi, der hat sicher Freude. Jesus Christ, have you been sticking stuff up there? Oh. Oh. Ah, das ist der zweite, der Freude hat. Oh, das Blümchen steht, hat er auch nicht kaputt gemacht. Das ist schon geil, das alles kannst du kaputt machen. Hure Wichser. Das Game manchmal. Da geh auf. Ja, und jetzt. Okay, ich glaub, hier hinten, da muss ich jetzt auch noch Zeug kaufen. Wir sind rechts nebendran hinten, hä? Was ist das, Ausrüstung? Emo-Perücke. Habe ich da nicht schon etwas? Da schau ich jetzt zuerst hurti. Was ist das da? Ja, braucht ja niemand. Aber ich wette gern. Das ist Bart, das ist auch nicht. Das ist Make-up. Okay, das habe ich einfach nicht. Emo-Perücke. Okay, also wirklich nicht. Okay. Ja, das ist gut. Ich ja hoffen. Emo-Perücken. Und schwarzer Eyeliner. Ah, langt euch das schon? Ich glaube es nicht. Kostüm für Scherben einer Bierflasche. Ein Vater Togel. Und sonst Kleider. Ich hoffe, das langt für das Gaskit. Jetzt muss ich einfach hingern ums Eckeli. Bö, bö. Oh. Okay, jetzt sind wir noch die lesen, wo wir die müssen anbringen. An einem Wetterhahn. Also. Seht immer den ja schon, kann man da läuten. Nein. Keine Kühe um. Sicher gehen wir es nicht versuchen. Hey, nicht. Benötigt Scheunenschlüssel. Ich brauche jetzt auch einen Scheunenschlüssel. Siehst du, kaputtes Fenster. Die hüpft. So, Quest durch. Nice. Kehre zu Al Gore zurück. Ich glaube, das machen wir gleich. Wo ist der Al Gore? Da ist der Al Gore. Also. So, für einen Scheunenschlüssel. Ist noch etwas hinten drin? Hm. Wieso kann ich echt da rauf? Ah, Cookies. Und jetzt. Mieze Katze. Nein, ist doch nicht gut. Okay. Ja, wo komme ich jetzt wieder her? Hm. Da kaputt. Ich will nicht. Schau, ob ich etwas kauft. Ich ahne, dass ich da jetzt für nichts rein bin. Ja, Al Gores Lagerschlüssel. Mackie. Da komme ich noch nie rauf. Ja, jetzt sind wir auch noch für nichts über das Zeug geklettert, aber jetzt wissen wir auch, dass wir da hinten können. Ja, mein Glas ist meistens halb voll. So, und dann wieder runter. Kann man sagen, ein Kleider so, ich ja, für die Perücke und der Eyeliner Lente für bei den Ghost Kids. Ah, neue freie Dings freigeschaltet. Temi Express. Da ist noch das Pokémon. Ich will das. Ich will das. Kann ich es abknallen? Nein. Kann ich es abfurzen? Nein. So, Mr. Al Gore. Good job, Junior Algorian. With all the sensors in place, I can get a reading on my. I knew it! These are definitely hot ManBearPig readings. Come with me. I must put this data in the data ManBearPig base. Haha, ist auch immer der Lagerschlüssel bekommen. Zu Al Gores Basis. Cool. Aber ich würde sagen, das machen wir in der nächsten Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir machen jetzt hier ein kleines Folgenpäuschen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Merci vielmals fürs Zuschauen. Tschüss zusammen, euer Nulu.